Danni Wolf, mein Kopf Mein Kopf ist voll von Geschichten, Verwinkelten und schlichten, Muss dichten, Muss Licht hineinbringen In auch die letzten Winkel. So noch meine Enkel, Die nie hier gewesen sein werden, Verstehen können, warum. Lesen können, Dass es auch nur darum gehen kann, Darf. Das Glück in oder sich selbst zu finden, Es von dort zu verteilen, Zu heilen, Das eigene und das andere, Verstanden sein, Sich verständlich machen, Lachen, Immer auch lachen, Das Sein um seiner selbst willen lieben, Fliegen, Immer wieder fliegen, Und lieben natürlich, Liebe machen, Aller Arten, Aller Stufen, Das Universum, Das unendliche Anrufen, Erfahren, Dass nichts, Nichts, Und alles, Alles ist, Und immer wahr war, Immer hier, Immer ich, Immer du, Immer wir, Immer Da, Danni Wolf, Mein Kopf, Aus Looking for the Tribe, Gedichte über Räume und Menschen, Herausgegeben von Danni Wolf, Bei epubli.de, Gelesen von Helge Heinold, sowas, nur 2-Dang, die, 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 Vielen Dank.